Ja, die Idee für den Namen kam ja eigentlich ganz schnell. Ich kenne die Esel nicht nur von hier aus dem Röhrensee-Tierpark, sondern auch vom Neusiedler See, wo ich vor 3 Jahren mit meinen Kindern im Urlaub war. Und mit dieser Assoziation zu österreich-ungarischer Grenze fiel mir dann Franz Liszt ein, der ja hier in Bayreuth beerdigt ist und gebürtiger Ungar ist und mit seinem ungarischen Vornamen Ferenc heißt. Deshalb der Name für den kleinen Esel. Und ja, meine Kinder und ich werden sicher öfter mal jetzt hier vorbeischauen und den Ferenc besuchen und aufwachsen sehen.